Dero Gnaden Ich sage euch allen Ernstes Unser Land steckt in der Scheiße Tief in der Scheiße Ich finde den, der euch das angetan hat Ich kenne sein Gesicht Ich kriege ihn Ich bin Herr Marquardt von Aulitz Ich komme auf Geheiß Sigismunds von Luxemburg König von Ungarn und Kroatien Der beauftragt wurde, gegen jene vorzugehen Die Zwietracht im Land säen Sigismund sei verdammt Er richtet das Land zugrunde Wir finden so noch im Jenseits keinen Frieden Denkst du, wir sind als Nächste dran? Irglicherweise Ich möchte das nicht vergessen Es ist an der Zeit, dass diese Kerle für das büßen, was sie uns angetan haben Lauf zurück zur Mama, Bärschchen Komm her, du scheiß Kerl Komm her, du scheiß Gott, Gott! Du wolltest nicht, dass ich kämpfe. Und jetzt sieh mich an. Dich dem Bösen zu stellen, ist nicht dasselbe wie dessen Saat zu säen. Du hast das Richtige getan.